Grüez, ich bin der Marmalartin. Das neue Gourmetfrühstück des Jahres. Hello. Juhu. Was ist das für ein Bullshit? Hey Dudes, ich bin der Martin. Heute spielen wir etwas zusammen, was heisst The Impossible Game. Wir werden den Namen zusammen auf die Probe stellen. Ich weiß im Fall auch nicht, warum dass ich immer die Kack-Games noch spiele. Die Games sind immer so scheiße schwer und nachher hast du Grindweh und bist hässig. Aber was soll's? Die wollen mich doch auch mal sehen, irgendwas schaffen in diesen huren fucking schweren scheiß Fick-Games. Wollen wir gerade mal schauen, was das Impossible Game zu bieten hat. Also, was du musst machen ist, du musst über die Dinger da drüber hüpfen. Du musst einfach immer im richtigen Moment Leertaste drücken. Das ist alles. Das ist wirklich alles. Du musst da drüber hüpfen und dann muss. Nein! Es fängt schon gut an. Musik ist recht geil, muss man ehrlich zugeben. Aber das ist auch alles, was ich an einem Game toll finde. Ah, fuck! Okay, wenigstens hätten wir das schon mal geschafft. Was auch sehr mühsam ist, wenn du stirbst, musst du jedes Mal wieder von ganz vorne anfangen. Und es hat Stacheln und es hat komische Fallen. Das Game verarscht dich auch konstant, weil zwischendurch musst du irgendwie in einem Rhythmus drin etwas drücken, also springen drücken logischerweise. Und dann ist es aber plötzlich ein anderer Rhythmus. Und das ist scheiße. So weit bin ich noch nie gekommen. Ah! Komm Martin, du schaffst das. Ah, wenn ich mich konzentriere, dann kann ich das schaffen. Ich bin nicht so ungeschickt. Ich habe gewisse motorische Fähigkeiten und es ist Zeit, um die jetzt zu zeigen. Komm Martin. Komm Martin. Jetzt geht's wieder rauf, so weit sind wir schon mal gewesen. Ja, ich muss oben eh aufhören hüpfen. Oh! Fuck! Also ich habe das Gefühl, dass für fünf Versuche bin ich gar noch nicht mal so schlecht dran. Das Schlimmste am Ganzen ist, das Game verzeiht dir keinen einzigen Fehler. Ich behaupte, mit der Zeit wirst du einfach so hässig auf die Scheiße, dass du dann schon wieder ganz am Anfang die gleichen Fehler machst oder neue Fehler machst und einfach gar nicht mehr so weit kommst. Und die schweren Teile hinten, die kannst du dann gar nicht wirklich üben. Und wegen dem macht mich das jetzt schon wahnsinnig. Hüpf, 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 hüpf! Nein! Ich muss aufhören hüpfen da oben. Habt ihr es euch gemerkt? Erinnert mich bitte dran nachher. Falls ich dann mal wieder so weit kommen. Es steht übrigens in der Game-Beschreibung, dass das Ding mit 60 FPS soll laufen. Aber ich bekomme kompletten Augenkrebs hier. So, jetzt! Fick dich doch, ich bin doch gumpt! Der verdammte Dreierstachel dort, aber ich bin genau gumpt. Ich habe den Rhythmus gehabt und ich bin gumpt. Schlimmer ist, das ist ja erst das Level 1. Und es gibt noch mehr von diesen verdammten Ficker. So, komm Martin, fühl dich rein. Mit der Musik. So macht man das. Du musst Bewegungsabläufe studieren und kennenlernen. Yes, komm. Gang, du kleiner, orangiger Dreckswichser. Alter! Schlimmer ist, wenn es so Treppli raufgeht und du kommst besonders zu früh, dann verzögert sich's gegen oben immer ein bisschen und am Schluss kannst du nicht mehr hüpfen, weil du zu spät bist. Der orangige Kackwichser regt mich jetzt schon auf. Komm, komm! Alter, jetzt oben wieder nicht vergessen aufhören zu hüpfen. Zack, zack. Ich hüpf dort! Ohne Scheiß, ich hüpf! Muss ich jetzt die ganze Zeit an dieser Stelle scheitern oder was? Ich muss einfach mit mir selber ins Reine kommen, dann funktioniert das. Dann funktioniert das schon. So. Okay, jetzt sind wir wieder bei dieser Kacktreppe. Ufe geht's, schneller! Zack. Das orangige Scheiß-Quadrätle, ich schwör's euch. Es gibt nichts, was mich gerade im Moment hässiger macht. Schau mal, wie blöd der hüpft die ganze Zeit. So. Ah! Ja, und euer Raumschiff ist schnell, oder wie? Kollege, du hast schon keine Ahnung. Wir haben das schnellste Raumschiff vom ganzen Universum. Ah! Ey, im Fall ohne Scheiß, ich bekomme so Kopfweh, weil es tut irgendwie so ein bisschen stocken jedes Mal, wenn du willst drüber hüpfen. Das macht's eh noch extra das Game, damit es dann noch viel wahnsinniger wirst. Aber ich übe das jetzt, ich will mich nicht geschlagen geben, es kann's nicht sein. Ah, ja. Ich übe das jetzt, bis ich gut bin. Ich gebe mich nicht geschlagen. Es kann nicht unmöglich sein, das Game, auch wenn's so heisst. So, jetzt. Treppe steigen. Und oben, diesmal mache ich den Fehler nicht. Yes. Yes. Ah, fuck! Ich habe mir jetzt geistigen Beistand geholt, weil allein schaffe ich das nicht. Es ist der Klaus. Er hat jetzt ein Gesicht. Der Klaus ist ein guter Kaktus und er hilft uns jetzt, dass wir weiterkommen. Ich bin immer noch im ersten Level. Weißt, das macht mich fertig. Jedes Mal die Kackmusik wieder. Ufe, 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 aber zack. Wirklich jetzt? Wirklich, Mann? Ich hüpf doch, du beschissenes Fuck-Quadrat, Alter! Ohne Scheiß, du kannst dich auch nicht entspannen, weil ich muss mich da konzentrieren auf das Fuck-Game und dann sterbe ich die ganze Zeit und dann reg ich mich auf. Und wenn ich mich aufreg, dann kann ich mich nicht mehr konzentrieren. Das ist einfach eine Abwärtsspirale, schon von Anfang an. Es geht jedes Mal von Anfang an abwärts. Weil du regst dich auf, dann kannst du dich nicht konzentrieren, dann wirst du noch schlechter, dann regst du dich noch mehr auf und so weiter und so fort. Da oben sind wir auch schon hundertmal gewesen, aber jetzt diesmal klappt's. Es muss einfach gut klappen. Alter, dann gump ich zu früh, weißt du, dann gump ich zu früh, du kommst in einen Takt rein und dann passiert's, dass du halt nochmal drückst. Und genau das will ja das scheiß Game. Jetzt rissen wir die Passagen einfach. Yes! Nein! Hilf mir doch einmal, du beschissener Kaktus, Mann! Und wieder auf der altbekannten Stege, oder? Seht ihr das? Du gehst ab der Ecke, du kannst drücken, aber du gehst einfach drauf. Das Game paint dich, indem du meinst, du schaffst, und dann. Hey, der orangige Scheiß Hure Siech regt mich so anders fest auf. Ah. Ich schwitze im Fall wirklich. Mir tropft der Schweiß ab der Hand. Ist jedes Mal das Gleiche, eine verdammte Sauna. Ich glaube nicht, dass die da sehen, wenn ich 100.000 Mal einfach scheitere an den gleichen Fehler. Weißt du, langsam habe ich wirklich das Gefühl, dass wenn so nach 2 Wochen mit meinem Leben alles in Ordnung ist, dann denke ich so, komm, spiel doch so ein Rage-Game. Was ist das Schlimmste, was kann passieren? Und dann Stacheln, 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 Klötzli, Scheiße und Fick. Klaus, hilf mir! Stand mir bei, gib mir Kraft. Also jetzt. Volle Konzentration. Yes, fick dich. Fick dich, ich hab's geschafft, ich bin drüber gekommen. Es muss sich jetzt einfach der gesamte Ablauf von diesem Level in meine Synapsen einbrennen. Ich würde jetzt Nacht davon Albträume haben, aber das ist mir scheißegal. Ich will das jetzt einfach schaffen, das eine scheiß Kack-Level. Fuck, ich bin nervös geworden. Ich werd nervös da oben drauf, weil es ist so schnell passiert, dass du tot bist. Ich muss irgendeinen Takt haben in meinem Kopf und da hilft mir der Techno-Sound auch nicht. Ich brauche irgendwas, was mir hilft, um den Takt zu behalten und zum merken, ich muss jetzt 5-mal drücken, dann muss ich kurz warten, dann muss ich wieder 10-mal drücken, dann muss ich kurz warten. Hey, ganz ehrlich, der orangige Klotz ist so ein erbärmliches Siech. Schau den mal an. Er kann nichts. Los! Yes! Yes! Am Ende ist alles nur Timing und ob du kannst merken, was du wenn musst drücken oder ob du genug schnell bist zum Reagieren. Und offensichtlich fehlen mir beide Eigenschaften. Immer auf dem Scheissblock, ich drück oder vielleicht drücke ich zu spät, ich weiss es doch auch nicht, aber ich verreck immer auf dem beschissenen Kack-Huren-Scheiß-Fick-Fuck-Block. Oder auf der Stachel! Oh Mann, Martin, so weit bist du noch nie gewesen, oder fast noch nie. Jetzt geht's dann wieder rauf und das ist beschissen. Komm. Nein! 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 Ah! Alter, look, es ist so nervenaufreibend. Das kannst du dir gar nicht. Was ist jetzt los? Was ist jetzt los? Voll geil, das Game stürzt ab! Was ist das für ein verfickter Scheiß? Nein, auf das habe ich gar keinen Bock, weißt du? Dann spielst du so ein Scheiß Game und nachher stürzt es ab. An dem scheitert die ganze Scheiße, da mach ich sicher nicht mit. Was ist das für ein verdammter Shit? Ich hab keinen Bock auf das, ich hör auf. Komm Klaus, wir gehen jetzt. Jetzt da, nimm da. Nimm da. Bale, machen. Bale macht's Goal auf Assist von Marco! Yes! Ein wichtiges Goal. Riesen Fehler von ihm. Und schön verwandelt von Bale. Endlich macht er auch mal ein Goal, der Bub. Ja! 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 Yes! 90. Minute. Komm, Hummels. Neymar gewinnt das Kopfballduell. Oh Gott.